Sie haben also seit Tagen Fieber? Ja, und der Husten wird schlimmer? Haben Sie sich draußen erkältet? Ich glaube schon, es war sehr kalt. Trinken Sie genug Tee und Wasser? Ja, aber es hilft nicht. Vielleicht brauchen Sie ein Medikament. Können Sie mir etwas verschreiben? Ja, ich denke an ein Antibiotikum. Ist das wirklich nötig? Bei hartnäckigem Husten kann es helfen. Und was, wenn es nicht wirkt? Dann müssen wir weiter beobachten. Okay, ich vertraue Ihnen. Gut, ich verschreibe Ihnen etwas. Ziehen Sie sich warm an draußen. Natürlich, das mache ich sowieso.